So, do sin mer widder. Grüß dich zurück in ARK. Ich hab jetzt grad e Woche net gespielt, seit der letzten Aufnahme. Also, es könnte ein paar Minuten dauern, bis ich wieder drin bin. Hui! Heut gibt's Geschnetzeltes. Wart emal, wie is denn das gange? Do hast du das komische Radl. Oh, das schaut geil aus. So. Wart emal kurz. Schottedy Schott. Schottedy Schott. Deine Kanone, die ist Schrott. Bitteschön. Probieren mer den nochmal. Die war geiler, glaub ich. Hey, da. Hier ist eine Waffe, Baby. Was macht man da? Oh. Wo geht's denn da lang? Ja, sorry, ich bin heut e bissl zu langsam. Ich hab nämlich gestern wieder 7 Days to Die aufgenommen. So. Es kann nur passieren, das wollt ich eigentlich mal kurz verzählen. Dass in Kürze des Öfteren kleinere Indie-Spiele auftauchen am Kanal. Ich hab momentan auch auf sowas Bock. Okay, Medizin ist voll, aber die Rüstung ist fast weg. Okay, gut zu wissen. Schauen wir mal weiter. So, da. Du brauchst den Goldschlüssel. Na super. Nur was ich nicht ganz verstanden hab, bei der ersten Episode hat mir YouTube einen Dings angezeigt. Ich hab's nicht außerfiltern können oder nicht außerhören können. Irgendwas von Nine Inch Nails, ja, was weiß ich, keine Ahnung, ich kenn mich nimmer aus. So. Und zwar, ich weiß nicht, ob er's sieht, dieses Debakel da, aber der Daniel hat mir geschrieben in der ersten Ausgabe, das erinnert einem irgendwie an Unreal. Was ich dich fragen wollt, meinst du jetzt Unreal Tournament oder meinst du das Rollenspiel Unreal? Da gibt's ja zwei. Dass wir uns da, ja, füreinander treffen. Ich muss da auch ehrlich gesagt gestehen, ich hab momentan so ein bissl die Phase, kleinere Indie-Spiele et cetera. Ich mein, gut, zur damaligen Zeit war wahrscheinlich Quake kein Indie-Spiel, gell? Also die Animation, das geht mir auf die Eier. Wo man die? Ich hab kein Muni mehr. Schläft bei den Fischen. Hey, cool. Ich hab einen Titel für die Episode gefunden. Schläft bei den Fischen. Ja, super. Au! A Rotzbua do! Schau. Schläft bei den Fischen, der war geil. Da war die Nagelpistole. Oh. Puh. Wie hat es in den Film geheißen? Full Metal Jacket, Madame Modermöse? So irgendwas, gell? Da war ja was. Bah! Und im Übrigen a saugeiler Film. Ah! Buh! Sag einmal, stehen die immer wieder auf, oder? Hab ich jetzt den Goldschlüssel oder net? Unten war ich, ne? Ah, da muss ich. Au! Rotzbua! Kann der Charakter net springen? Hoppala. Ah, weißt, wie sehr würde ich mir doch dieses alte Heilungssystem wieder wünschen. Man gut, Serious Sam 4 ist ein kompletter Scheiß. Muss ich echt schon gestehen. Da waren die ersten drei Teile besser. Der wohl irgendwo zu Unrecht kritisierte dritte Teil, der war besser als Serious Sam 4, leider. Aber irgendwie, da bockt das Spiel halt mei Xbox net. Wenn du genau hinschaust, ich hab kein Leben auch nimmer. Scheiße. Da gibt's nix. Ha. Oh, wenigstens was. Okay, da sind wir jetzt wieder am Anfang. Also nur noch schauen, dass wir zu der goldenen Tür da kommen, aber wo ist die? Wart. Spiel speichern. Wart, ich geh aber trotzdem nochmal auf Speichern und werd zur Vorsicht da den zweiten überschreiben. Ah, da bin ich jetzt da. Mehr weit sind wir noch net gekommen, ha? Ich find's halt nur komisch, ich mein, vielleicht verschlaf ich die Hälfte. Also nein, das wird wahrscheinlich, das Spiel wird wahrscheinlich für Speedrun benutzt werden, aber für mehr auch net. Schnell durchgespielt und fertig, ne? Sind wir mit der Lauben. So, du hast zwei Raketen. Heilung. Dankeschön. Da ist er. Ach so, wir müssen oben, genau. Warte mal, wir haben ja. Also nein, das ist die Nagelpistole. Super toll. Muss ich anders zugehn. Da muss ja irgendwo en Zugang geben da unten. Wie kann ich weitergehn? Was tun ich ummetum? Aha! Bin grad e bissel verwirrt. Nehmen wir die. Aha, Spiel, was willst du mir sagen damit? Jetzt sag auch, dass ich da oben muss. Ich tu nochmal speichern. Die streut so schön. Oh. Oh, der is ja sauer, ha? Na gut. Ich will ihn, ich glaub, ich werd den müssen nehmen. Ja. Der steht sicher nochmal auf. Okay. Hier ist eine versteckende Geheimversteckungstür. Aha, hab ich dich erwischt? Nicht. Schau. Ah, da hab ich keine Muni. Sehr gut. Holen wir dich. Ah, herrlich. Weißt du was? Wir schauen, vielleicht kriegen wir den von da irgendwo. Ups. Mami! Also. Puh. Ja, da hätt uns die Mami jetzt aber nicht helfen können, dir sag ich's. Oh, es geht an die Oberwelt. Aus der Unterwelt in die Oberwelt. Uppi. Oh. Ui. Na, geh uff wieder. Wart, ich speicher da mal. Mehr fallt mir nicht ein. Speichern. Na komm. Komm ich da jetzt wieder uff? Gar nimmer. Ach, schade. Au! Kruzifix, du! Au! Da hab ich nix mehr, da hab ich nix mehr, dort hab ich nix mehr, den hab ich noch. Da, leider. Abgeschlossen. Okay. Wird geladen. Na gut. Dann bin ich heut bei den Fischen verreckt. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Das war wieder ein kleiner Ausflug. Wie gesagt, kann nur sei, dass demnächst wieder einige kleinere weitere Spiele erscheinen werden auf dem Kanal. Ich hab da noch ein bissel was vorbereitet. Bin derzeit noch ein bissel am Testen. Wir drücken da jetzt auf Speichern. Könnte sein, dass heute noch ein zweites Video aufploppt. Könnte, ansonsten morgen. Schauen wir mal, wie ich grad lustig bin. So werden wir das handhaben. Und ich sag da nur, bis zum nächsten Mal. Brav bleiben und baba dabei.